Luca, du bist so trage, so pflumig. Was ist los? Meine Freundin hat mich gestern aus der Wohnung rausgerührt. Warum denn? Weil ich so pflumig bin. Luca, ich weiss, dass du keine Pflume bist. Du bist absolut menschlich. Los, die Leute hier erwarten von uns, dass wir die beste Ablenkung des dritten Jahrtausend bieten. Wir können uns keine Fehler leisten. Hast du ein neues Energiemagnet bestellt? Ja. Und wann gehst du ihn holen? Morgen. Indianer Ehrenbord? Indianer Ehrenbord. Du nimmst ihn in den Boden auf, bevor du das Licht erlöst hast. Ja, ist gut. Wie geht's? Ja, ja. Du, ich habe eine Frage. Sie machen doch jetzt Verona 3000 und... Ähm, ich... Libby. Ich bin nicht gut in solchen Sachen. Nein. Kommst du draus? Okay. Kannst du es ja schreiben. Okay. Luca, Leute, endlich mal zurück. Ich sehe ja, dass du es gelesen hast. Ich weiss noch mehr, sind sorglos g'si. Ich bin, als kleine Koffe im Quartier. Jeden Tag eine neue Chance Wir haben schutet auf der Strasse Zmorgen, znein, zmittag, zvier und znacht Eine Kinderstunde, die immer lacht Und der Sommer war so lange Wir haben gekriegt, noch nicht gekauft Und alles, was bleibt von dieser Zeit Sind nur ein paar schlirke Schnurli Schrift Oh, wie schön es hier Ja, die klanker geben Oh, das ist nicht einfach alles wieder Der Planetenpolson, du Ich bin kein Helm Oh, das ist ein Patrick Oh, ich bin kein Bachelor Kein Gangster Kein Veganer Hangem aufs Kopf Ich kratze gut Der Gründe ins Gefrier Falk, du Ich weiss nicht wie Doch irgendwas Ist in den letzten Jahren passiert Ich warte, schaue, lasse, renn Und bin immer hinterdrei Du hast den Trichtus Du kannst fliegen Du wachst A thousand things Before you die Das gefühl an alle Wachst flügel Aber wir Wachst zends Ich geh dabei Und alles, was dich Da zusammenhübt Sind Es morgens, mittags, vierends, nacht Oh, ich könnte es ruhig Ja, lange gehen Und es geht einfach alles wieder Der Planetenbus Und du Ich bin kein Helm Und auch kein Surfer Ich bin kein Freelancer Kein Hipster Kein Punk Kann es nicht Kein Laut Geh, ich bin gerade so gut Der Gründe ins Gefrier Ich bin gerade so gut Ah, ich habe dir etwa tausend mal geschrieben und angerufen. Was ist mit dir? Rat mal, ich bin der Vorband von Mercuzi. Sie sind sicher die geilsten. Du bist keine Band, du bist die Chain. Ihr sind zwei. Lass, Calvin. Ich brauche deine Hilfe. Jacqueline hat mich aus der Wohnung rausgekriegt. Kann ich bei dir behalten? Sicher, aber wir gehen heute Abend einfach nur für ohne Basketball. Wenn du richtig steil musst du einfach mitkommen. Ich muss morgen so ein wenig... Calvin! Calvin, lass! ...